Ja, Ja, gesehen, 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 gesehen. Oh nein, spät. Er hat noch. Noch zwei. Ah, ist hinter der Kiste. Katas. Einer. Einfach ein bisschen defensiv. Ja. Haben die Mitte? Ja, gesehen in der Mitte. Mitte ist einer. Nice. Der ist Katas. Zwei Mitte. Nice. Hat's noch einen? Gut. Ich habe noch. Nein. Nein, das ist Ja, mir aber Ich gegangen. will hab so auch ein eine, halb weißt du. Eco gemacht. So ein bisschen P90 und Last so. Round. Vega, kannst du mir M4 droppen? Kann ich mir eben alles kaufen. Wir kaufen uns sowieso alles, was ihr wollt. Frische Rüstung, wenn ihr keine frische habt. Ja. Ein Zeus. Den Deagle. Oh, mit. Schießt auf Mitte. Flash Alarm. Betroffen worden. Und sich die zurück. Mitte, Lower Cutoff sind irgendwo. Alang. Zwei. Bleiben B. Shit, hat mir einen Headshot gegeben. Ja. Der Typ. Hier. Ja, mit dem Ding. Alle long, all. Alle sind all lang. Gehen verschieben, verschieben, sofort. Sind alle dort gewesen, sind alle voll für gepusht. Komm über Short. Weggesmoked. Ja, Short ist jetzt am besten. Ah, fuck. Mega, ganz ruhig. So geil. Darum gehe ich nicht über die Kiste. Wir können nicht Bombe auf B. Ja, die. Nice, Vega. Random Headshot. Noch einer, kannst du Nein, fusen. so random ist es nicht Fuse, gewesen. Wo ist er? Oh! Okay, Jetzt, Hanna. jetzt kannst du defusen. Ein Held. Der andere wird zum Tier, ey. Ja, das ist einfach, was mir läuft jetzt gerade. Gesagt, also, Eben, wenn es wechselt, dann läuft es mir am nicht Wally mehr. geschrieben haben. Alter, 17. Du bist der Beste. Ja. Nice one. Das Eben ist drum. Das, Es ist was eben nicht Wally konstant. gestern mir die Frage gestellt hat, wer der Beste von euch ist. Es kommt jeder davon. Am Tag ist mal der besser, am Tag Eben. ist mal der besser. Das kannst du nicht sagen. Gehen wir an lang, oder? Ja. Ein lang. Ein lang. Obwohl wir eigentlich vorbei stehen. Ich glaube immer noch nicht, dass ich alle gekillt habe. Das muss ich nachher nochmal anschauen. Gell. Weißt du, wir sagen dir, hol da weg. Ja. Ja, als ob ich das kratzt, ey. Zwei da, zwei da, zwei da. Sollte die Runde wieder anfangen, ja. Ups, ich hab Bombe. Car. Rocco Random. Wer ist überall drauf? Sechs allein Schuss abgegeben getroffen, ey. Und kommt Short. Blend. Fünf Planten grün. Nicht nützlich. Nicht pushen, Rocco, nicht pushen, nicht pushen. Ah, der ist ja. Der ist der Kopf. Ja. Der ist der Kopf. Ja, no! Ich wäre dein Kopf auch gesehen. What the fuck? Von rechts, von Short. Ja, ich gehe über Short. Wie viel sind noch? Ja. Zwei. Und Nein. einer. Ist auch Short. Aber jetzt musst du leislich da wegen. Wenn Ja, ich sehe ihn schon. Hol's Messer für, hol's Messer. Okay, nein, Nein. schieß Baller um dein Leben. Ja. Ich bin schon Hast du dran okay? gewesen. Nein, ich gehe nicht messen. 32, wenn noch. Ja, Nee, aber so, wenn ich Just schmücke, dann Nice. gib ihm einfach mit dem Messer. Wenn ich Just sehe, dann gibt's ihm. Ja sicher, aber er hat sich gerade umgedreht. Ich habe gar nicht überlegt. So. Ja, es ging allem kaufen. Galilo da gehabt. Ja, ich hab's Galil. Ja. Ich kaufe immer als erste Runde T, als wenn wir die erst gewonnene Galileo. B. Ja. Er geht eh schon. Watch out, Ja, der gut. Flash in. Flash in. Ich mach schon. Und der Flash, ja, es ist schon gezogen. Ist Go, gut. go, go. Links, links, links. Oh. Doch nicht. Double Ist Door gut. ist einer. Eine ist Achtung. Dings. Double Door. Nein, mit der Bombe. Vega, da ist die Bombe. Ach, ich kann, shit. Ja, ich kann mich nicht bewegen mit dem Smoking. Kata, Kata, Kata. Sorry, ich hab die Bombe nicht gecheckt. Wie alle Karten rein sieht man nicht. Ey, ihr muckt mir auch die ganze Kills hin. Finde ich voll nicht okay. Alle wollen einfach Schau. killen, ey. Window, Oh, sorry. Window ist Mitte. Wo geht er? Siehst du Er das geht. Pff, nein, nicht mehr, ich bin runtergegangen. Aber er kommt. nicht? Ah. Ah, gute Smoke auf Mitte. Aufs Window. Ja, ich würde sagen, nice one, oder? Hast du nicht aus Window Vega wird gerankt! Vielleicht. Nein, wir haben aber noch nicht gewonnen, hey. Alter, ich vertraue dieser Sache noch nicht. Ah, Ohne Scheiß. Gehen wir nochmal B. A long, A long, Nein, es hat so Nein, das ist eh lang gesagt. Gehen wir eh lang. A long gesagt. Wir gehen A long. Nicht mehr wechseln. Ja, gesagt. Ja. Also das heisst, ich Gibst du noch? Die gehen Ah, die hat. long. Warte, Ich kann Rocca, long. die Flasche. Oh, Ah shit, sie was ist denn für eine Flasche gewesen, Rocca? Das sind sie gewesen, nicht ich. Ist von ihnen. Okay, warte. Ich flashe nochmal und wir fahren. Okay, jetzt go, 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 Sollte go. das nicht umgekehrt sein? Zurück! Lauf, du bist geblockt, das ist Ja, gut. er hat voll auf mich geschossen. Ja, aber das ein bisschen vorlaufen wenigstens. Ja, ich kann nicht mich um das kümmern, wenn ich beschossen Klar, werde. klar. Wer hat seine Waffe verkauft? Ja, ich habe meine eine andere genommen. Nein. Links ist Spot, Kollege. Ja, mach Oh, mal. ich sehe Habe nicht. ich Idee? Ja, nein. Wo ist er, wo ist er? Keine Ahnung, Nein, ich ist sehe nicht Da ihn hinten nicht. gewesen. Oben. Oben C, Short. Ja, normal, gibt ihm noch nicht das Geld, einfach schnell die Bombe drauf. Pflanzen, Rocca. Ja, Bombe ist drop. Achtung, hat das One Geld. on one. Das Ja. Geld. Nein, nicht Was zeigen, nicht machst du? zeigen. Plant, Plant, Plant. Pflanzen. Das ist Zeit, bis er bei dir ist. Und jetzt chillst echt da. Chill einfach da, chill einfach da, chill einfach da. Er ist noch dort. Ja. Hm, ist Er nicht hat nur für. das Geld. Er muss. Aus dem Nahkampf hat er keine Chance. Mir ist langweilig. Er kommt über Dings, Von wahrscheinlich über Seite, von die Seite. Seite, von Seite. Er ist schon links, er ist schon links. Oh shit. Hast du noch nicht gehört? What? Weißt du, aber selber nicht. Nein, ich habe echt nicht gehört am Anfang. Ja. Ich habe aber auch nicht gehört. Nein. Echt da Ohren wie tote Mäuse. Fuck. Also hey, noch zwei Jungs. Das schafft. Ja, easy peasy, lemon squeezy. Haben wir Echo? Drei. Nein. Also ich Nein, kann kann man kaufen. jemanden droppen? Nein, kaufen. Der Captera kann. Musst du nachträgen. Ja. Can you drop something? Machen wir nochmal B, hä? Das hat funktioniert. Er hat sich einen AWP gekauft, er kann nichts mehr droppen. Okay. Ja. Und dann. Ja, Du kannst ist einen okay. Armor kaufen und. P90. Scheißegal. Nein, kauf den Armor, nicht den P90. Okay. Ja, Okay, stimmt. nicht da durch, nicht da durch, nicht da durch. Ja, Zurück. ja. Echt gemütlich hier, ihr Nesti. Hast du jetzt aber nicht den P90 gekauft, oder? Ja, doch. Und das ist kein Armor. Komm, wir gehen Nein, short, alles wir gehen cool. voll short, wir gehen Nein, voll dann ist short. nicht gut. Zu Sorry, spät, Rock, aber Ernesti. nein. Nein, ist immer. Kein Armor kaufen ist nicht gut. Also, es Ja, aber mit der Ja, P90 da kannst du immer noch mehr verräumen als mit der Pistole. Nein? Ja, aber du kannst Ja, Waffen sicher. aufpicken. Du Nein, kannst erstens Waffen- mal nein und zweitens, ja, du kannst Waffen aufpicken, das ist die Ja. Idee dahinter. Das stimmt. Also A-Spot ist einer. Ja, ich muss verschieben. Ja, fuck, man. Hey, da. Sie sind Hinter dir, Didi, hinter dir! Ja. Ich habe jetzt nicht gehört. Und Gut, sie haben jetzt AW. mache ich es anders. Jetzt ist Echo. Nein, sie checken nicht, dass es AW hat. Ja, jetzt ist Echo. Gehen wir an. Cool bleiben, cool Er bleiben. hat sich etwas Kauf dir gepostet. etwas Er weiß nicht. Ja, mach. Ja. Ja. Mhm. Weißt du, wie eine Flasche Double Doors? Wohin, Matt? Echo means no buy. Das ist Flash. Flash, jetzt echt du gekannt. Ja, das ist schon entwickeln. Ja, mach einfach. Wirf sie gegen die Türkante. Dann halt nicht. Ist gut, ist gut. Du, warum morgen wirf ich die AK weg? Hey? Smoke City? Ja, shit. Das war jetzt sehr dumm gewesen. Short eine, Ja. eine Seite. Hat grad gerusht, nicht mehr unter. Wow, da war jetzt einer. Fuck. Ja. Ist blendet? Nein. Nein. Er hat Ah, es sieht so aus, scheiße. Schade. Also noch mehr Kugeln im Boden versenkt, habe ich auch nicht gesehen. Er will den Boden neu Da umgraben. dafür können wir kaufen. Er nicht, aber er soll jetzt halt nicht. Digga, ich geb dir mal die Bombe. Sie kannst planten. Oh. Gehen wir trotzdem nochmal an. Soll ich mit dem Scheiß? Ey, Gibt sicher nicht meine AK gegen Bison. Kurz zurückhalten. Hast du Flash? Ja. Ja. Ich seh nicht. Flashen? Ja, der andere Sektor. Ist nichts, ist nichts, ist nichts, ist nichts. Fuck, man. Einer ist noch A short. Gut. City. Da mal. Short. Ah, Eine Short. Achtung, nein, ist Kiste. Mega laufen bitte vorne her. Ja. City und Short. City und Short. Und long. Ja, fick dich doch. Ey. Lang ist er noch. Ja, ist einer lang mit der AW, fuck. Scheiße. Nicht hinterher schauen. Wow, fuck, nein, mit Scout. Vega, du musst in die Richtung. Ja. Ja. Nein. Ja. Das ist ein Scout. Was hat jetzt der? Ein Scout? Ein Durch den Scout. Smoke durch? Oder ist er hinten dran? Über dem Smoke. Nein. Ja, okay. Hättest du müssen am anderen. Müsste jetzt auf die andere Seite von der Kiste müssen, hätte ich die andere Sache abschiessen, aber Ja. der ist kein Sniper. Ich hab gemeint, Smoke deckt Nur mich, wenn aber in einer dem Fall nicht. von long snipe, musst du immer auf die andere Seite. Ja, ich hab gemeint, Smoke langt, aber in dem Fall nicht. Könnt ihr kaufen? Ja. Mhm. Haben wir nochmal B? Ich würde sagen Ja, Short. aber langsam. Oder weißt du was? Der Rocca und der Vega kommen mit mir. Ja, Was? weiter, weiter. Okay, Vega und ich gehen B. Und niemand rush in. Take your picks, don't rush in. Just take your picks. Slowly, steadily. Lang Nein, smoked. ist Picks. Lang smoked. Warte, warte, ich glaube, warte, Rocca. Er ist im Pit, ja, aber das. Flash nachher raus und dann gehen wir. Wollte ich scheiß Schmeiß Smoke den Granate auf der anderen. One pick at B. Will ich übernehmen? Okay, warte, warte, warte. Nein, du hast Bombe. Du übernimmst gar nicht. Okay. Go. Oh! Lower! Lower! Bombe liegt, Katas. Ist er nicht drin? Nein. Ah, der hat er sich nach B verpisst. Mhm. Einer kommt lower. Ist gut, hat nicht. Können wir es jetzt von hinten rushen? Ja, wir müssen jetzt ein bisschen stressen. Ja, wieder auch. Shit. Es ist immer noch einer. Es ist immer einer lower. 2 Kann gegen den mal 2, getroffen. Didi. Ich habe ihn da oben gesehen. Ah, Ja, er ist Oh. lower hinter der Kiste. Hinter der Kiste. Ja, schön. Didi, der andere ist Musst du B. anders? On Spot. Entweder Rush ist B oder A. Das ist A. Er ist da links Hättest du gewesen. viel bessere Waffen können nehmen. Ja, jetzt gerade Zeit, um noch Waffen aussuchen. Egal, mach jetzt. Ein bisschen Schullichter gerade gehört. Er ist eben B gewesen, vielleicht kommt er oben. Schritt, Links. Mitte. Ja. Nimm sie. Nicht gleich. Nimm Lack. Jetzt höre ich ihn wieder rechts. Ja. 15 Sekunden. Kann überall Vier. sein. 3, too late. Scheiße. Nein! Nein! Links. Ja, jetzt habe ich noch kein Geld gemacht. Fuck. Ah, Nico. Ja. Ja, musst du mir Nico. eine Bombe geben. Ja, aber kaufen wir. Nein, nein. Und der andere Doch. kauft ihn dahinter. 4 von 5 kaufen ist besser als gar keinen anderen. Also. Hallo, ich habe keine Waffe Ich mehr. hab A. Nicht mir die Bombe wollen geben. Wieso? Du musst dich ja auf nichts anderes konzentrieren. Ja, aber ich bin schnell down, ich habe keine Rüstung, nichts. Ich bin mehr Haken Hey, nein! Jetzt ist eine. Komm jetzt, dann machen wir. Ja, hey. Achtung, AWP. CT, Didi. Von hinten schauen, von hinten schauen. AWP Drop. Lass mich kurz zurück. Seite sind ein Haufen. Wo ist dieser gestorben? Killst du ihn? Hey, das gibt's nicht. Short, short, Okay. Eben Rocca. Was? Nicht zu früh freuen, jetzt hast du mich mal richtig gefunden. Ja, das ist klar. Jedi, Gehen wir hast du nach gekauft? Flip Push auf A, fertig. Ja. Ich gehe short. Jetzt gebe ich dir die Bombe mit. Gib sie mir, ich kann auf Short. Ja, sie hat sich Also. gedroppt. Oder Flash. Ich wirf auch nochmal eine. Ah, sie smoke, Geht kann raus, nicht geht raus, durch. geht raus. Nein! Flash sind, können sie nichts machen, was wollen sie? Ah, voll ich rein. Aber, ja, müssen wir nachher mal diskutieren. Ja, jetzt müssen wir schnell. Mach mal schnell. Schaut einer vorne am Ecke. Oh shit. Ich schau hinten. Sind die short? Haben die short? Ja. Ja, Short haben. Ja, oder in die Mitte schauen. Das Für einen Flash für die. Nein, Smoke shit. Ah, shit, hinten, hinten da. Ja. Sie Wie sind denn die Einer durchgekommen? ist richtig Pit, einer ist jetzt seitlich Okay, und komm. Rampe rauf. Zwei Rampen rauf. Gut. Dann sag einfach, wenn los, ich schaue die ganze Zeit Short hin. Fuck, sie haben mich. Gang B, Gang B, Gang B. Ja, es kommen aber da auch gerade. Nein, gang, gang. Sie sind schon bei A lang gewesen vorher. Gang. Messer in die Hand und Vollgas gut sein. Oder Pistole. Ja, nicht Pistole am gescheitsten. Hast du einen Smoke, irgendetwas kannst du abdecken? Geh planten, Mach. geh planten. Jetzt. Sie kommen, sie kommen. Window. Und dann gang zu Katos. Ja. Nice try. Wir müssen jetzt das Eco machen, was wir nächste Stunde können kaufen. Der Erste, der das nicht checkt? Ah, verdammt, der checkt's. Sie rushen Nein, gern, nein, vielleicht müssen wir noch ein bisschen warten. Machen. Schau mal. Ah nein, wir kriegen hure viel. Ja. Ja. Wir haben echt hure viel. Ah, ich würde gerne eine Ja, AWP haben, kaufen. aber hure viel Geld. Wenn wir ein bisschen abwarten, Ja, also ich ein paar kaufen. Sekunden hängen. Ja. Irgendwo. Einfach ein bisschen Picks holen. Einfach ein bisschen Picks holen, nicht grad. Aber dann würde ich sagen, dann gehen wir B. Und es Komm, gehen nicht komm, alle gib mir gleich. die Picks holen ist einfach, der Wart ist ein bisschen und dann Ich geh kommen B. sie, weil sie, Soll noch einer B kommen? weil sie nicht können warten und dann holst du einen Pick. Ich bin jetzt allein hier lang. So wie der Cut, ja. Oh, voll getroffen. Achtung, Wege, Flasche. Ja, das ist keine gute Position. Ist Kommt gut. raus. Mach. Ich bin voll im Smoke Ja, rein. du schaust voll rein. Nein, ich schau zurück. Gut. Die haben den Decoy laufen. gerührt. Komm raus. Ja. Nein, ich Aber wahrscheinlich, bleibe. Von Lower Kata saven. Okay. Bin draussen. Du, Peaks holen. Einer kommt durch. Fuck. Der verarscht mich nicht. Gut. Gut. Wo ist er? Ah, das ist der Code. Hä? Mit einer, mit. 44. Ah, Ja, Double shit. Doors und mit. Double Doors hat mich geholt. Sorry, Jungs. Hast du gerade Lower Katas vor ihnen, Rocco? Ja, ich weiss. Aber Ja, der Rocco kann jetzt den in Double Doors Bleib. holen. Dein Kollege ist immer noch T-Spawn. Ja, genau, den hättest du müssen holen. ja, schon gut, der hat mich nicht gesehen. Doch, hätte ich schon gesehen. Was? Ja, den hätte ich sicher gesehen. Der ist bei mir einfach durchgerannt. Ja, hat auf Ja, dich geschaut. aber er hat genau. auf Mit, hat schon mit. Ah, hat bei mir anders ausgesehen. Ja, Safety off. No point in dying. Ja, muss gleich schauen, dass man nicht einen überrascht. Nice. Ich komme von Kata, in der Kata gehört. Nein, von links. Going Cat, going Cat. Der kommt von dort. Hör Er wird hure nervös. Ja, voll Hure nervös. Spürt sich nicht mehr. Okay, dafür können wir kaufen. Was gehen wir? Wie das Gleiche, einfach mal ein bisschen Picks holen. Gut, ich gehe Sobald, sich, mal oder sobald im B einer stirbt, gehen wir B, weil dann hat es dort einen weniger. Du hast Bombe, gell? Ja, ich weiss, ich leg sie draussen an. Langsam. Gib sie. Ah, warte, ich behalte sie noch. Ah, nein, ich nehme sie bis zur Ufer, vergiss es. Fuck, Rocco überkommt Unterstützung, die rushen mich wahrscheinlich. Du die ganze Zeit geflasht. 2B. Leider. Ja. Nice. Soll ich auf die Kiste für die Lower? Nice. Ich flash rausrücken. Ja, komm mal. Fuck! Von hinten! What the fuck? Rocca? Okay? Er ist gemutet Ist mir oder so. Nein. Oh, sorry, ja, ich bin tot. Ah. Ja, der hat es von hinten gerusht. Ja. Ich bin eben gerade hinter dir gewesen, drinnen. Gut. Und einer Lower, glaube ich. Mittiges Ding, sorry. Das klickt shit die ganze Zeit. Okay, wir müssen langsam auf B gehen. Ja. Er hat den AWP auf B. Muss schnell Ja, gehen. okay. Ja, aussen der Warte, eure Kollege AWP, kommt mit also AW, der der Kollege Ding, kommt mit AW. Warte, Slims, mach schnell, Slims warte, dort mach nicht raus. He's on the box. Hey, nein! Behind you, behind you. So. Was für eine scheiß Runde, hey. Das ist gut gelaufen. Ich kann nicht gescheit kaufen. Wenn wir mal Rush machen, hey. Ja, Rush, ich ey, kaufe. Ja, Wieso eh Pro lang 90 immer? Bitches und Ja. dann geht's los. Galil Time. Echt einen rausflashen und mir scheißegal Verlust hier. Ich rush jetzt voll durch. Komm auch noch einer. Kommst du auch noch einer? Nein, zu spät. Go, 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 go. Okay, nicht, weiter. Ich smoke CT, mach. Ja, Kommt keine einer, Sie einer kommen CT. von CT, ja. Scheiße, ich muss nachladen, voll easy! Einer hat noch aufgepusht, einer ist sicher City. Einer hat noch Short aufgepusht. Oh, CT, CT, CT. Oh. Der ist down. Okay. Nochmal eine Seite. Ah, einer long. Noch einer, Jungs, noch einer. Nein. Yes! Hat's einen AWP gehabt? Oh, der hat einen AWP. Wo? Oh, bitte gib mir die. Ja, der andere hat sie aufgenommen. Ja. Ah, ich bin Er behaltet nicht mehr sie, dran glaube ich. Ja, ist nur ein Arschloch. Also komm. SMG Pro 90. Machen wir einen B-Rush. Ja. Ja. B-Rush now. Just the same, just rush in. Weil jetzt sind sie nicht mehr auf das vorbereitet. Boom! Ja, das ist gut möglich. Also ich schmeiße gerade Flash vor. Ich flash nochmal nach. Mhm. Rein, Shit, rein, rein, Ich weiß rein. nicht mehr wo, ich weiß nicht mehr wo. Ich Du muss laufst laufen. zurück, du laufst zurück. Beide Ja. Car, beide Car, beide Car. Ich lebe nicht mehr. Jetzt. Fuck. 2 gegen 3. Es kommt Mhm. einer von mit. Mit. Richtig mit Smoke oder Windows smoked, sie kommen Dings. Nessi, du bist Nein, nur noch du und einer. Ja. Fenster, Fenster. Er hat Window gepickt. Ja, er hat Window, ist gut. Kata, Kata, Kata ist Kata. drin. AWP, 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 Ernesti. Bleib. Ah, das ist Taktik. Er ist lower gegangen wahrscheinlich. Oh, Was boah, rennen bis fucking Leben. Nur der AWPler. Ja, Bombe geht Ich hoch, warte, Bombe geht hoch, nice. Er kommt. Das Matchpoint gewesen, oder Nice. Nein, jetzt kommt Matchpoint. was? Ah. Good job, Ernesti. So, Didi. I love you. Deine Ich AWP. kann nur noch AW. Ja, nein, der sonst- andere pickt sie aus. Kannst du dir kaufen? Ja, ich kann. Willst du AW? Ja, ich kann sie aber noch nicht nehmen. Warte schnell. Der andere pickt sie. It's my MVP. Thank you. Thank you. Wohin? Can you please drop it? So. Ich gehe wieder B langsam. Orange kommt bei mir, du kommst bei mir. Ja. Ja, so. Ich komme auch mit. Komm ja. B. Genau. Du kannst Ah, Dingens jetzt keine einen gekauft. Kill machen. Einer weniger. Yes. Flash auf Noch nicht B. reingehen. Ah, Match B. Didi, Ja. geh du. Dann langsam. Ich flash, ich flash, ich flash, ich flash. Warte, nein, flash nicht. Ja, okay, warte, jetzt kannst du flashen. Ja. Soll ich gleich picken, weißt du? Okay, ist nicht. Rechts, rechts. Nein. Fenster, Wieder. Fenster, Fenster. Nachladen. Komm Nein, Window ist noch nicht. Bombe liegt, Doch, gell, Window in der ist Mitte. Window ist down. Nein, Ich der sehe andere ist Window. down. Ich sehe Window nicht. Ah, jetzt sehe ich Window. Kommt einer. Shit, AW auf CT. Zwei Window, Kommt. zwei Window. Einer kommt. Big T von Window. Ja, ich bin down. Der kann mit, der kann mit. One window again. Alter! Ist das gewesen? Schön. Dann machen wir jetzt. Er Come ist on. on spot. Spot! Er ist sowieso low, er ist low. Er nächste! Was ist los? Das spielt keine Rolle, er muss die Bombe defusen. Ja, dann hättest du kurz können deinem Kollegen helfen, nicht dass er noch stirbt. Du Silber nein. 3, hey! Leute. Nice. Silber Gratuliere. 3. Nice. Geil. Nice. Boah, wie lange es jetzt dauert hat, hey. Was ein Comeback, Niemand ja. hat etwas Ja, bekommen, anders, richtig? ey. Mittel. Ja. Es hat niemand etwas bekommen. Keine Kiste, nichts ist verteilt worden. Ah, jetzt kann ich noch gar nicht mehr schreiben. Hey, also, eine schöne. Hey, schön Ja, zusammen, merci. Was sind jetzt Mal fertig? kurz weggehen. Nein, es war Aufnahme gewesen. Ohne Witz! Ah, ja, Mann. Ja, ich habe es etwa dreimal Am gesagt. Anfang zwei, dreimal gesagt. Ja, das habe ich doch schon wieder verdrängt. Ja, ich auch, aber das Mal habe ich es Ich aber hab das gerade gar nicht erst mitbekommen, ich habe das ausgeblendet. gedacht. Scheisse. Aber es ist gut, zum Glück ist es aufgenommen gehalten.